within all of you is this passion that wants to get out. Und dieses Feuer, für was immer wir uns entflammen, was bei uns wenn die Funken gesetzt werden, wo wir Feuer fangen für, das ist bei jedem etwas anders. I was trained to be a star warrior or a star dancer. Also Michael ist traditionell ausgebildet als Sternenkrieger oder auch in der Tradition, im traditionellen Tanz der Indianer. One of my teachers to learn to dance was the fire. Und ein Lehrer von ihm war das Feuer. Das Feuer hat ihm gezeigt, wie er tanzt. We would sit around the fire and watch it move. Also wir haben ums Feuer herum gesessen, so wie wir das heute Abend machen, und haben es beobachtet und wie sich das Feuer bewegt. And how it moved and how it twisted. It just wasn't Also das Feuer hat nicht so wie ein Roboter sich bewegt, sondern in verschiedenen Bewegungen, und die Flammen tanzen, sagt man ja auch. Fire moves in all these beautiful twisted ways. Okay? And we learn to move our bodies with the fire. Ja? Und wir verbinden uns mit dem Spirit, mit dem Geist von dem Feuer und bewegen uns so und tanzen so, wie das Feuer tanzt. You ever see Dances with Wolves? Kennt ihr den Film, der mit dem Wolf tanzt? How did he learn to dance? Wie hat er tanzen gelernt? With the fire. Mit dem Feuer. When I saw that movie, I went, somebody knew something. Als er den Film gesehen hat, wusste er, aha, wer immer den produziert hat, die wussten, was eigentlich wirklich Sache ist. Die wussten Bescheid. My grandfather also taught me some ancient secrets. Sein Großvater hat ihm auch einige sehr alte Geheimnisse verraten und ihn ausgebildet. And the scientists have discovered it, they just don't understand it. Und ein Teil wurde eben von den Wissenschaftlern entdeckt sozusagen, aber noch nicht so ganz verstanden. When they were looking out into the universe, they had a problem. Wenn Wissenschaftler rausschauen ins Universum, hatten sie ein Problem. They discovered that only 4% of what's out there is made of atoms. Das kleine Problem ist, dass nur 4% von dem, was es dort draußen gibt, von allem, was ist, 4% von dem besteht nur aus einer Substanz, die aus Atomen sich zusammensetzt. 90%, 96% of what's out there that they know that is real is not made of atoms. 96% von dem, was es gibt, was real nachweisbar ist, besteht aber gar nicht aus Atomen. That made a problem for the scientists Da hatten die Wissenschaftler ein Problem mit, because they couldn't put it into their atom box. weil sie natürlich ein bisschen in Schubladen denken und in die Schublade, wo sich alles mit dem Atomkern und so weiter so zusammensetzt, das hat da nicht reingepasst. Sie haben was viel Größeres entdeckt, was in keine Schublade passt. So they called it dark matter and dark energy. Und sie haben es einfach schwarze Energie genannt, schwarze Materie. Sie hatten kein anderes Wort dafür. But to the native worlds, it has never been dark matter or dark energy. Aber die traditionelle Welt der Natives, Native Americans, war es nie schwarze Materie oder schwarze Energie, It is the world of magic and the world of creation. sondern es ist die Welt der Schöpfung und der magischen Schöpfung. If you look at the world of atoms, that means it has a form, it has a structure. Wenn wir uns die Welt der Atome angucken, ja, da gibt es immer eine bestimmte Struktur. That means there's rules that go with it. There is gravity and there's rules to the structure. Und da gibt es bestimmte Regeln, denen die
Atome, Atomkern, Neutronen, Elektronen, ja, die bewegen sich nach bestimmten Regeln, in einer gewissen Struktur. But 96% that's out there has no structure and has no rules. Ja, und 96% von dem, was eigentlich draußen ist, befolgt keine Regeln, hat keine Struktur. It would make, the universe would make really bad Germans. Also, Michael scherzt natürlich gern und sagt, also das Universum ist gar nicht so gut darin, so typisch Deutsche zu produzieren, weil da gibt es keine Regeln, keine Struktur, keine deutsche Ordnung. Das Universum funktioniert anders. In your heart, you know this to be true. Und in eurem Herzen wisst ihr ganz genau, wovon wir sprechen, dass das die Wahrheit ist. How many of you want to follow the rules? Wie viele von euch folgen gerne den Regeln? Anybody? Irgendjemand, der gerne Regeln befolgt? No! Kein Mensch befolgt gerne Regeln und Vorschriften. Rot über die Ampel höre ich gerade. Ja, also, aufpassen schon. Run the red light? I run the red light when there's no cars. Ja. Also wenn keine Autos sind, schmeiße ich auch zu. But not when I am it. Aber nicht wenn ich. It's emotional play. It's not about external rules. It's about emotional freedom. Es geht um emotionale Freiheit und nicht externe Regeln. The rules that I'm talking about are the ones where I go to work, I sit here, I get up from work, I go home. This is my life. This is my life. This is my life. Also ich glaube, das brauche ich nicht übersetzen, ja. Hier, was wie ein Roboter sein Leben lebt, ja. You didn't come to play on this planet to be a robot, did you? Also, ihr seid hier nicht als Seelen inkarniert und ihr seid hier, um Roboter zu spielen. It's really hot. Yes, it's very hot. And this is what my grandfather told me. He said, grandson, remember the fire. Und das ist, was dein Großvater ihm gesagt hat. He said, Enkelsohn heißt der. Erinnere dich an das Feuer und das Feuer in dir. he said, there will be a time when you are in emotional winter, where the snow is this high. Und er sagt, es wird eine Zeit geben, wo du im emotionalen Winter bist. Und das kennen wir auch alle, wo in uns der Schnee Meter hoch liegt und alles eingefroren ist. And the clouds will be dark. Und die dunklen Wolken hängen in unserem Gemüt. And it'll be that way for months and Und manchmal months ist es so für and viele, months. viele Monate. But he said, grandson, don't worry. Build yourself an emotional fire. Und er sagt, egal was passiert im Außen, Grandson, bilde für dich selbst das emotionale Feuer, egal wie es drumherum aussieht, egal welche Situation du bist. He says, as long as you have that emotional fire, it doesn't matter how dark it is outside. It doesn't matter how cold it is outside. Und solange du das innere Feuer hast und weißt, wie man das entzündet und wie man danach lebt, dann ist es egal, was draußen herum passiert im Leben, egal ob Sommer oder Winter ist oder eine schwierige Lebenssituation oder was immer wir unter dem dunklen Winter, vielleicht sogar schwarze Nacht der Seele bezeichnen. Ja, egal wie dunkel es wird, das innere Feuer bitte nicht vergessen. Because this fire will remind you of your passion. Weil das Feuer wird dich an deine Passion erinnern, an das, was für dich wichtig ist. It will remind you that the sun will come out one day again. Und wird dich auch erinnern, dass diese dunklen Wolken sich irgendwann auflösen und dass auch für dich die Sonne wieder scheint. And yeah. And the fire is not in here. Ja, und nochmal so, er klopft sich an den Kopf, ja, da ist nicht, wo das Feuer drin ist, nicht im Kopf. The fire is in here. Das Feuer ist im Herzen. And
This represents the fire. Und auch die Trommel repräsentiert das Feuer, das heißt das Herz. Der Rhythmus der Trommel ist wie der Herzschlag. The heartbeat. Hört ihr den Herzrhythmus, ja? We are taught as star warriors or star dancers that we are to match the beat of the drum. Als Sternenkrieger oder als Sternentänzer in der traditionellen Ausbildung geht es darum, bei den Tanzbewegungen mit den Bewegungen dem Herzschlag zu entsprechen. Egal wie schnell oder wie langsam das Herz schlägt, in Einklang sein mit dem Rhythmus der Trommel, mit dem Rhythmus des Herzens. And the heartbeat of the drum is the heartbeat of a woman. And as a star warrior, you have to match that beat. Und der Rhythmus der Trommel, der Herzschlag der Trommel, symbolisiert auch den Herzschlag einer Frau. Und ein Sternenkrieger ist so ausgebildet, dass er hört und fühlt und weiß in den Herzschlag seiner Frau. She's like this fire. Denn sie ist genau wie das Feuer. If it gets hotter, you got to keep up with her. Also, wenn es heißer wird, Ladies, ja, dann dürfen sich die Herren ein bisschen flotter bewegen, ein bisschen mehr anstrengen. No lady wants a lazy drummer or dancer. Ja. Also keine Frau möchte, wenn ihr Herz richtig schlägt, so einen lahmen Tänzer um sich rum haben, der daher schleicht. Yeah, ladies? Stimmt doch, oder? We're kind of close. Pretty close to the fire, yeah. There's kind of chairs here. We're going to do a social dance, and we're going to go slow because there's chairs. So if you just stand up. Also wir machen jetzt, damit es noch ein bisschen wärmer wird, einen kleinen Social Dance, einen Tanz. Und steht wieder auf und seid vorsichtig, weil es gibt so einige Stühle, also tretet heraus und vielleicht noch ein paar Stühle aus dem Weg oder so. Before I burn up in here.
Ich hab da nichts gemacht. Nee. Ich hab's doch genau gehört. Ich hab's genau gehört. Nee, ich schwöre. Achso. Oh, voll süß, ne? Voll der kleine Knaps macht hier mal den Aufpass großer Hund. Das ist voll geil. Ein Zwergtiger. Aber sie redet ja mit dem Schwanz. Komisch, du setzt dich da hin und rechts und links ist plötzlich flach. Das war da noch alles voll. Der Kreis wird sich eh gleich weiten. Ja, tut sogar hin. Sorry, dass ich dir im Weg stehe. So, machst du jetzt einen Freundschaftsfeuer? Lass mal, Mike. Bisschen Atem. Guten Abend, gute Nacht, ja. Good knock. Aha. Good knock. The whole day with me, I didn't see it. Okay. I'm gonna do what I would have with I'm dealing with my family in the mountains in Arizona. Also Michael wurde inspiriert, heute etwas zu tun, was er normalerweise mit seiner Familie in den Bergen von Arizona, dort wo wir leben, machen würde. We gather around the fire and the elders, the grandfathers tell where we came from, who we are. Was Tradition ist, dass die Ältesten um das Feuer sitzen und erzählen, wo sie herkommen und was sie machen. And they say that we are born of fire. Und sie sagen, dass wir mit Feuer, aus dem Feuer geboren werden. They say that when we look at the stars, we are seeing our brothers and sisters. Und sie sagen, wenn wir zu den Sternen schauen, sehen wir unsere Brüder und Schwestern. And science has actually proven that to be right. Und auch die Wissenschaftler haben das nachgewiesen, dass das richtig so ist. Your body is made of stardust. Unsere Körper sind aus Sternenstaub gemacht. At one time, what your body's made of was in the stars. Und vor einiger Zeit wurde das, wer wir sind, unsere Essenz aus Sternenstaub gemacht. So that means we are connected to the stars. Und das bedeutet, dass wir alle, jeder einzelne von uns, mit den Sternen verbunden ist. They say we were born of fire. Und sie sagen, wir kommen von dem Feuer. And science has said that the universe was to be created in a big explosion. Und auch die Wissenschaftler sprechen, wie ihr wisst, von einer großen Explosion, von einem Urknall. Our hearts are of fire. Unsere Herzen sind aus Feuer. Without
fire, we have no passion. Und ohne Feuer haben wir auch keine Passion. Das deutsche Wort ist Leidenschaft, aber mit Leiden hat Passion überhaupt Na. nichts zu tun. Passion is. Passion is. I love you. Nine passion. I love you. Ja, Nine. nichts Leiden. I love you, you beautiful, gorgeous woman. Übersetzen bitte. Ernsthaft? Ich habe alle verstanden. Within all of you is this fire.